Jetzt müssen wir aber schon noch den Boss da machen, hä? Wir gestern aufgehört haben. Haben Was wir für ein Boss? nicht gesagt. Seit wo wir gestern aufgehört haben, sind wir zweimal beim einen Boss bist du noch gestorben. Ich? Ja schon, du. Nee, ich bin in Lusche gsi. Ja schon. Aha, ja. Ja, also, setz das Zeichen am Boden. Immer noch nicht gesetzt, Gottverdammt. Nein, Warte da seit einer halben Ewigkeit. Extra. Du lügst. Sicher schon wieder irgendwo am Wer ist beim Lichtfeuer am Warten? Am Königstor Lichtfeuer? Weiß nicht, wer? Ja, eben du nicht. Ich? Ja und? Ich komme. Wir müssen den Eid wechseln, das ist wichtig. Ich halt da schon andere lassen. Don, Ist das Dami, vergessen? wieder Ja, tu nicht so, ich komme ja. Jetzt rufe ich da andere drei Sonnenkrieger. Ich habe da fünf Spieler Rufsymbol, die ich könnte rufen. Ah nein, und da bin ich schon falsch dafür. Siehst du, was passiert? Ja, ich habe gesagt, Königstor. Ja, ich habe auch gesagt, aber keine Ahnung. Ah, überall Rufsymbol. Also setzen wir uns mal da neben dem Lichtfeuer. Ja. Wir haben nicht du rufst mich. Es ist jemand anderes. Hey, hab ich gesagt. Hey. Ja, dann muss es erst mal auftauchen, oder? Damit Ja, du die es ruft rufen schon kannst. jemand. Ja, aber sicher du gewesen. Wehe. So Scheissdreck rauslegen, kennt ihr schon. Nicht auf die andere Seite, was läuft da? Nein, wir tun da jetzt den Stahl metzeln. Anscheinend. Ja, mit alle da hin. Ich möchte lieber nicht, dass ich meine Seele verliere. Keine Ahnung. Machen Sie fertig, Jungs! Sie haben auch fette Waffen, Mann, der hure Joker da. Ja, das ist doch Drachenwaffe. Drachen. Ja, so brave nämlich. Folgen mir. Ist die eigentlich wieder zu, die Tür? Keine Ahnung, wieso das die immer wieder zu ist. Ah, hat der mich jetzt gerade geschlagen? Ah, ja? Kann mich heilen? Ja, Heiligschlag irgendwie. Ja? Ja? Oh geil, hab ich noch nie gesehen. Die Waffe wollte ich auch. Ja, schon. Voll geil. Klein. Da kannst du zuschauen, wenn ich so eine Maske habe. Jetzt ist sie auch gekommen. Das ist Loch rühren und dann gehst du einfach nicht. Oh, ah, dort. Bin ich sehen? Was sind die noch da? Oha. Boah, zum Glück, ja, 80.000 Kinder sind dort gelegen. Aber das ist einfach wie Plattform, wo sie verschwinden. Dankeschön, Jungs. Uah! Gut gemacht. Sieg voraus. Satz voraus. Glück da. Voll easy. Also komme ich gerade wieder retour. Ja. Du musst stressen. Noch nicht da. Doch, dort. Halben Weg. Ich komme, ich komme. Oh, das dritte, ist eben gestern mitbekommen, dass wir das dritte Add-on können. Nein, aber vorher wo hast du etwas gesagt? Das habe ich nicht bekommen. Die anderen zwei sind bei mir auch aufgetaucht. Wo bist du? Ah, noch viel mehr. Ja, eben, bei mir habe ich auch etwas so sechs Rufsymbol gesehen. Ah, so gut, ich habe gesetzt. Immer noch nicht gerufen. Wieso nicht? Ich habe schon lange gesetzt. Nein. Ein paar Sekunden. Jetzt mal irgendeiner gerufen. Schon im Raum hineingesetzt, oder? Beim Leuchtfeuer. Ja, Lichtfeuer. Ab beim Leuchtfeuer. Übel. Das bist du, hä? Ja, voll. Aber wenn der andere rankommt, dann kommt da noch voll der Fetzen. Ah, der von mir. Oh, wow. Ja, die genau gleiche Gruppe bin ich. Ja, schon, ja, das ist genau das gleiche. Wow. Aber chill. Easy. Gehen wir gerade zum Boss, hä? Dann nach. Die anderen wissen nicht warum. Denen? Easy. Paar tausend Seelen zusätzlich. Jetzt, wenn wir schon zu viert sind. Ah, eigentlich hätte ich können den Zauber mitnehmen, ja? Verdammt. Ich habe einen Zauber von einer Bossseele gemacht, wo mich vier Zauberslots braucht. Und das tut Angriff und Verteidigung tut erhöhen. Von mir und meinen Verbündeten. Okay, Aber eben aber vier easy. Zauberslots, Mann. Und ich Ist schon habe gerade viel. irgendwie Shit. drei Aufladungen. Guckt alles für das drauf. Ja, voll. Ich frage mich eben überhaupt, bringt es überhaupt wirklich etwas, der Zauber? Sicher so minim, dass fast keine Auswirkungen hat. Nimmst lieber vier krasse Magic mit. Habe ich da. Wow! Ist voll easy, ich blocke da ein bisschen. Den Rest machen wir. Oh shit. Und schon hure viel Schaden in meine vier Magic. Ja, er ist tot. Oh. Wow! Oh, wie hat der jetzt geheißen, der Typ? Das ist schräg, ich bekomme irgendwie nur eine. Nein, das ist, glaube ich, ja, wenn es mich nicht täuscht, glaub, ganz am Ende gehst du doch dort über, nicht? So, ja, nicht dort. Katze, kommst. Ja. Ja. Miau. Miau. Ja, kannst du, ja. Ja, auch Führung gewesen. Ja, etwa 100, 200.000 würde ich. Komm, ab, ab. Ja, aber ich habe ja gestern mich ja gar nicht ganz aufgelebt. Ich habe ja gestern etwa 50.000 gehabt. Bei mir. Also auf mich. Nein, ich bin, glaube, sogar noch gestern ein bisschen unter deinem Level gewesen. Was bin ich jetzt? Ah doch, 162. 162 bin ich. Jedenfalls dort zum Battle geht's dann dort halt im Nebelwald. Dem Teil, wo wir haben ja können, uns porten. Seegebiet. Okay. Gut, das Gute ist, du siehst jetzt etwas dort drin. Es ist nicht mehr alles nur noch Nebel und Weiss. Also am besten gehst du zum Drangelic, zum Schloss und laufst einfach retour. Also so habe ich's. Kann ich doch zuerst an. Weil von dem Ort dort bin ich mir nicht mehr so sicher gewesen, wo ich habe müssen genau durchlaufen, dass ich jetzt den Weg dort durchkomme. Ich wüsste schon wo, aber ich gehe gleich noch den Weg, den du gesagt hast. Ich will noch beim Geist vorbei. Ja, der Geist gibt dir leider nichts Neues und sagt auch nichts Neues. Ah, jetzt ist wieder die Frage, was aufleveln. Alles sind doch nicht. Ja, sehr wahrscheinlich wieder schon. Oder vielleicht mal schauen, was muss dann Thronwächter kann schmieden. Gehen wir zuerst mal zum Straight. So, if you bigger. Once they even Der verkauft neue Sachen, nicht der Geist. Hat er am Anfang nicht gehabt. So viel. So, was hat mir hat er gar nichts anderes verkauft. Also ist er mir falls wiedergekommen, als hätte er nichts anderes verkauft. Oder ich weiß nicht, ob ich es einfach nicht gekauft habe. Ja, einfach so ein paar Schilder und ein paar komische Waffen. War nicht so speziell. Oh, muss ich doch mal. Aber das Licht wie bist du gegangen? Ah, einfach als Erster, oder? Im Schloss. Ja, voll. Voll. Wenigstens hoch. Ah, da wo wir vorher gewesen sind. Lol. Und da einfach vis-à-vis, ja, die Leiter, ja genau. Ah, du Wichser! Ich hätte gar nicht wollen machen. Und jetzt muss ich dich doch umbringen. Weißt du, ich wollte da eigentlich nett und lieb sein, aber nein. Ich nehme mich ja nicht einmal. Na mich! Welcome, our guests tell me. Ah ja. Ah ja doch. Ja, jetzt Not so soon. Aber der, alles so kack, wo hure schnell kaputt geht. Glaub ich. Ja, voll. Aber irgendwie hure schräg. Ich gemeint da beim Dark Souls 2, da beim Schloss Drangelic, wäre nicht da der eine Typ gewesen, dort im Gefängnis. Wo da alle Lohn bringen dort. Also wo will, alle NPCs und so umbringen. Aber irgendwie habe ich Ist das doch ein falsch im Bloodborne, Kopf. oder? Ja. Ja, voll. Das ist doch Bloodborne. Ah, ist der Bloodborne gewesen? Ja, das könnte noch sein, ja. Hey, wenn du Ja, beim stimmt. Schloss rausgehst und Stegen runtersäckelst und es regnet draussen, wenn du so die Stege runterrollst, dann tönt es so, als würdest du ins Wasser gumpen. Ah ja. Lol. Ja, nie gedacht. Mastodon gemacht. Ja, schade. Und ich bin nochmal zu der Ritterrüstung gegangen, weil ich gedacht habe, yeah, vielleicht kann man jetzt auch dort etwas machen. Aber leider ist nicht. Hab ich nicht gesehen. Ist immer noch nichts passiert. Ich frag mich, ob das so Verarsche ist oder ob dort wirklich irgendwie noch etwas kommt. Ja, ich denke schon, dass etwas kommt. Weil am Anfang ist ja nur die Statue dort gewesen, und nachdem ja der Boss gekillt hast, hat es jetzt nicht so hure Flammen rundum und so. Ja, voll eben. Aber es könnte auch eine hure geile Verarsche sein eben. Ja, könnte auch gut möglich sein. Aber ja, ich glaube nicht, dass sie sowas machen, oder ich weiß nicht. Grind des Winters. Ja, voll. Hure schräg. Irgendwie spinnt mein Dark Souls oder fällt mir das jetzt einfach erst? Also wenn so du, also jetzt, wenn ich du so säckle, ich bin jetzt auch gerade beim Schloss. Es tut sich so hure komisch verschwimmen alles. Es wird so alles so hure unscharf werden. Was hat eigentlich gerade nicht so? Das nervt mich hure jetzt. Das nervt mich, ne? Jüngchen. Warum bist du bei mir schon Licht hier? Nein, ja, da gerade eine Nachricht geschrieben. Was hast du wieder sinnloses Gefühl? Tür voraus, vor der ersten Tür auftust. Schau, da versucht rechtes Bein und linkes Bein. Das hast schon zwei positive Bewertungen. Ah, das, was du geschrieben hast. Ja, oder Stege. Voll easy. Ich kann ja gerade mal schauen, was am Mini so. Schwarze Schlucht, Leuchtfeuer voraus, hat noch gar nicht. So, ich bin da Leben. beim. Ist angelangt. Soll ich das setzen, oder was? Ah, nein, nein. Ich muss eh noch mich aufleveln und schnell schauen, ob noch Dings etwas Neues hat. Die Thronverteidiger-Seele. Wenn ich immer noch 180.000 Seelen auf mich. Und das ist mir schon ein bisschen viel. Auch mir ist langsam ein bisschen zu viel, um einfach so weiterlaufen. Du hast ja schon überall aufgelevelt. Ja, so was ich auch können, ja. Willst du mich Ich bin verarschen? nur zwei Level höher hoch. Jetzt bin ich da, x-mal bin ich jetzt da schon in die untere Lichtsteinbucht gegangen, oder? Ja. Und jetzt nach dem x-ten Mal kommt der Verlassene als NPC und greift mich an. Okay. Musst vielleicht Vielleicht selber. ist das so. Ja, irgendein ist der vielleicht. Kann ja nicht sein, dass der plötzlich jetzt wieder auftaucht. Kann ja nicht sein, dass ich den noch nie. Aha! Da müsste ich demnach nochmal schnell schauen, ob Dort, wo ist das gewesen dort? Wo gestern, wo uns der, also wo dich der grosse Fetz angegriffen hat und gerade der Finstergeist. Wo hast du gesagt, das ist meine Schuld. Also ja, nur dass gerade beide gekommen sind, das ist ja viel. Nee, aber ich meine, weißt du, dass du dich einfach kannst erinnern. Ja, voll. Dort hast du dort den Finstergeist noch besiegt gehabt. Weil bei mir ist dort der Finstergeist nicht mehr auftaucht. Ja, das war auch ein Spieler gewesen. Nein, der Finstergeist ist ja bei mir auch auftaucht. Ja, aber das war der gleiche Spieler gewesen, das war ein Spieler gewesen. Ach schon? Ja, voll. Also aus den neuen Spielen. Voll easy, endlich. Aber hure schwach ist. Es hat endlich mal eine Waffe, so mit Dings, mit Magic. Also könnte man aus der Boss-Seele schneiden. Aber pff, so schwach. 80 und 84 Schaden und 30 Blitz und die andere hat 50 Blitz. Oh je. Da mach ich trotzdem noch. So, die scheiß Krähe gibt mir auch nie etwas. Hat immer noch den gleichen Mist. Oh, Ich sehe gerade, die braucht, glaube noch eins auf Beweglichkeit. Für was? Ja, schon. Ja, für eine bessere Armbrust. Schwer ist die eigentlich da wieder? Ich bin wieder zu schwer, das ist doch kacke. Die ist 4, die ist 6, habe ich mir schon gedacht. Ja. Was bedeutet echt das? Modifiziert Zauberschaden als Mensch. Also als Mensch. Ja, modifiziert Zauberschaden als Mensch. Auf was steht das? Beim Zauberstab, also am Mana-Stab, Effekt, modifiziert Zauberschaden als Mensch. Check irgendwie nicht ganz. Ich weiß nicht genau, wie du das gemeint hast. Modifizieren heisst eigentlich Dings, ändern oder, ja, Ja, oder ändern oder anpassen. mischen oder so. Ja. Aber das beinhaltet demnach nur Zauber, Künste. Hure schräg. Ah, ich muss da schnell meine Gegenstandskiste verwalten. Schnell so Sachen muss. Langsam habe ich echt viel Stuff so als Waffen, die ich eh nie gebrauchen will. Dolch und so. Ich frag mich immer noch, was das für ein Zweig war, der dieser hatte zum Heilen. Ah ja, verdammt. Das kann ich jetzt eigentlich wohl auch noch schnell schauen. Bei dieser Fotze. Irgend ist ja ein Stab gewesen. So in zwei Teilen. Ja, das ist wie so ein Zweig oder so eine kleine Spitze oder vorne. Ah ja, so ein Zwei Speer oder so. Könnte sein. Also Drachenzahn wäre bei euch auch noch geil. Das Aber Waffe. der andere gehabt. Nein, ist nicht der. Ist ein anderer. Er ist eben nicht so stark eigentlich, aber du bist resistent gegen Magie und Feuer. Also wenn du Glocken mit dem? Oder allgemein? Ich weiß es aber gar nicht. Es ist einfach Effekt, Resistenz gegen Magie und Feuer. Okay. So macht seinen Träger. Also ich glaube, eben du. Also Drachenzahn. Ein Träger gegen Magie und Feuer. Ja, kannst ja umschalten, oder? Ja, voll. Du siehst, es eben nichts, dass sich ändert. Ach schon. Hm. So, gut. Folge den. Voll geil die Waffe eigentlich. Drachenzahn. So Heliax. Ein Bär. Sieht noch geil aus und wenn du so den starken Angriff machst, dann kommt in der Mitte so Speer also rausgestochen. Also wie eine Verlängerung oder was? Ja, wolltest du sagen, es sieht aus, als ob es eine Feder in der Mitte vom Stab hat und wenn du vorne steckst, eben, dann kommt das eine Stange vor. Geht es wieder zurück. Okay. Die Waffe sieht echt noch recht geil aus, aber ist, glaub, nicht so stark. Ja, das finde ich schon schräg. Dass bei ein paar Sachen steht ja, also steht ja eben der Effekt ja extra unten dran. Und bei ein paar Sachen steht es einfach irgendwo zwischendrin. Die eben kannst du damit Texte dran, Wunden und Zauber bewirken. Ja, voll. Ja, voll. Eben zum Beispiel auch der grosse Geistbaumschild steht auch mit drinnen, kann Zauber mittels Parieren abwehren. Das ist zurück manchmal. Oh, ah. Ich will sagen Omas Grossschild. Aber dabei Ormas. Der wieder. Ja, hey. Einfach nicht richtig. Rauchschwert. Okay. I Nein, jetzt zeigt's mir trotzdem mal die Waffe an. Ah nein, da. Ja, das ist doch voll gacki. Ja, ist so richtig kacki. Ja, alles gacki. Jetzt weiß ich nicht, was ich soll. Jetzt hätte ich ein paar Waffen, die ich würde gerne aufleveln und schauen, wie sie denn so sind. Aber natürlich brauchen die Waffen alle den Drachenstein. Also der versteinerte viele Drachenknochen. Und ich habe nur 20 Stück. Damit kann ich genau etwa eine aufleveln und der ist. Ja, wie hast du mir mal gesagt, du kannst nicht einfach speichern und neu laden. Ja. Was hast du das gemacht mit der Entscheidung am Schluss? Bla bla. Konsequenzen, die bleiben. Bei der Waffe eben leider schon. Beim Aufleveln könntest du dich neu entscheiden, aber. Weißt du, das Problem ist, die Waffen die sind schon an und für sich schon hure schwach. 84 und 50. Das ist doch hure lol. Drat. You'll need some. Ja, schon, aber manchmal denke ich, wenn sie dafür eben wenig Ausdauer verbrauchen beim Zuschlagen, dann kannst du eben mehr mal schlagen. Statt halt viel Langsam. Schaden auf einen Schlag. Ja, da kann auch gut sein. Je nachdem. Wenn man ja so PvP ist, finde ich, das ist schon besser, wenn du schneller schlägst und mehrmals kannst schlagen. Ja, das ist schon definitiv so. Ach komm, ich mach's jetzt einfach. Shit happens. Oder nein. Nein, ich mach's noch nicht. Ich warte, bis wir jetzt beim neuen Add-on durch sind. Und dann schauen, was dort für Seelen gibt. Diese Seelen kannst du machen. Also jetzt tue ich mich noch schnell aufleveln. Dann bin ich ready. Welches Level bist du? 162? 64. Ah, okay. Ja, machen wir 100. Dann habe ich noch 70.000. We call lively time. Ah ja, genau, ich muss ja schnell Heimkehrknochen. Katze kaufen. You find a clock or something. Open the door and venture inside. Ja, das ist ja voll geil. Was? Ja, du kannst im Schnee rollen, nachher bist du von Kopf bis Fuß bist du weiss. Und wenn du nachher so rumstehst, dann siehst du, wie du langsam von oben gegen unten wieder Farbe bekommst. Der Schnee wegschmilzt. Ah, okay. Voll easy. Das ist voll geil gemacht. Ja. Hey, ein Highlight. Hey, und jetzt ist das für uns beide komplett Neuland. Also ich werde es verstehen. Mir egal, sag du. So, ja, dann setze ich nachher gerade so schnell. Nachricht schreiben. Nein. Richtig funky. Überall verbreitet er sein Buch. 10:45. Also ja, komm, setz dich mal. Hey, wurde schnell auftaucht. Oh. The old chaos hungers still. Schau da, siehst du den Schneehaufen? Ja. Da musst du reinrollen in den Haufen. Sicher bei der Werbung von dem Add-on ist sicher hure damit geprahlt worden. Wir haben neue Effekte dazugefügt. Und oh! Ja, aber ist schon geil gemacht, witzig. Aber kannst eben nur gerade da im Schneehaufen irgendwie und da nebendran zum Beispiel rollst, dann passiert es nicht. Passiert. So, ich kann noch schnell ein Angstpipi machen. Ja, wieder. Unerforschtes Gebiet. Also komm. Totally. Oder wie? Rosalie. Da hinten jetzt nichts. Tot. Ah. Ah, nein. Hat gemeint. Das ist ein Begriff aus dem Loch. Willst du nicht schauen? Ah, ein versteckter NPC. Ja. Fang du voraus. Ja, Angst. Ah, aber es windet so stark. Also Gefrorener See. ich sage, links geht weiter, rechts hat's ja. Schon, also soll ich rechts gehen, meinst Ja. du? Oh, der Tod. Oh, neue Gegner? Hey. Ah nein. Ja. Alte Ein bisschen Gegner im körniger. neuen Gewand, genau. Hinterhalt voraus. Urbillig. Hey Mann, hey Mann. Ah, hinten. Wow! Wow! Meine Waffe ist ure weggespielt. Das ist meine. Ja, ich hab gegen das. Schön machst du das. Aber warte, ja, Angst. Es ist dunkel. Der Hebel, oder was ist das? Oh, jetzt habe ich schon gedacht. Abgebrochene Hebel. Und der Schlag. Ah, geil. Ups. Immer noch meine Kackwaffe. Ja. Scheiße. Ich frag mich, ob das der Gegner ist, das nicht, oder? Ich glaube, ja. Ja, ich glaube eigentlich zum. Wäre nicht. Ja. Irgendwie. Hallo? Boah! Eigentlich, ja, zwar. Ja, jetzt weiß ich nicht. Jetzt könnte ich ihn zwar schon anvisieren, aber kannst du ihn auch anvisieren? Ist er bei Nein, dir aber ich auch? hätte, glaub, nein, ist nicht unsichtbar. Ach komm. Jetzt kann ich ihn nicht mehr anvisieren. Ja, komm. Stirb! Wo ist es im Hm. Busch? Oh, oh. Hätte ich Hat's das etwas nicht Gutes sollen gegeben? machen? Nein, gar nichts hat's gegeben. Nie 6 Seelen oder so. Nee, hätte ich glaub nicht sollen machen. Ach doch, das zwei Sees, das Sees nicht machen. Ja. Ja, sicher nachher ist er nämlich bei mir gar nicht mehr dort. Hey, schon wieder neue Gegner. Oder einfach neu designt. Igel, Lanze, 7. Hey, ich würde das hure Schimmern und unscharf werden. Irgendetwas. Ändern. Schau, Krebs. Ja, das ist hure schlimm. Fracht? Aha, lol. Frachtchef. Au. Keine Ahnung. Ich kann nicht so. Ups. Fackel voraus. Ech Mann. Fackel, fünfmal. Da habe ich jetzt etwa 7 Stunden Fackel. Durch Aber ey. Distanzkampf. Hey. Durch die Chance. Zauberei voraus. Durch die Chance. Oh. Also ich komme noch Chance. Gesehen. Wow. So gefährlich. Weißt du, was sind das für Noobs, die da kommen? Hey? Versuch Distanzkampf. Die sind die Uhren schwach. Ah, der ist jetzt ein bisschen, hä? Der braucht schon vier Schläge. Drei. Das ist schon wieder so einer. Also jetzt bringe ich alle von denen um. Das Dann ist ist ja das drin. Wo? Wird da nicht, da im Eis sieht es aus, als hätte es etwas drin. Ah, da hinten jetzt noch so einer. Warte, jetzt muss ich gerade schnell schauen. Nein, hab keine übersehen. Wo ist jetzt etwas drin haben? Da. Hä? Uah! Kannst du das jetzt schmerzen? Versucht springen. Also, kannst einfach keine Fackel anzünden, das löscht gerade aus. Da. Oh. Da. Versucht rollen. Uah! Oh. Ja, das wäre noch cool. Komm schnell schauen. Wenn sie jetzt würde im dritten Teil, wenn da so kleine Öffnungen hätte, könnte ich so durchrollen. So als neu. Das wäre doch cool. Ja. Ja, es hat immer nur so unsichtbare Wände und so. Ich weiß, was ich. Oh, Hurenpisser. Wow! So ein Glück. Zauberduell! Da unten hin musst. Ja, grad. Kann noch Ja, schnell. grad. Ach, ja, grad. Also komme ich halt schräg. Warte, ich komme schräg. So, ich komme schräg. So, leider kann ich nicht schräg laufen. Ich kann nur geradeaus laufen. Eine blaue Blüte, die habe ich gebraucht. Ah ja, dort hinten hat's. Hätte man doch zuerst sollen links laufen, hä? Habe ich falsch gehabt? Dort. Mit rechts geht. Ah, geil. Das Zauberwaffe. Ah nein. Ich kann sie ja gar nicht benutzen. Bist du? Ah, wo bist du gegangen? Komm wieder zurück. Kannst du raufjumpen, wenn du es richtig machst. Also von da. Gut hinsehen. Ah, willst du da so Fußabdrücke? Wir fahren über die Uhr irgendwie. Ich probiere es einfach von dieser Seite da. Hey, wieso kommt er nicht? Du Cheater! Wie bist du raufgekommen? Keine Ahnung, vor allem habe ich vorher nur einen Versuch, also beim zweiten Versuch habe ich es gehabt und jetzt. Jetzt haben sie es gerade gepatcht. Im Game selber rein. Uäh! Ja, du bist sicher irgendwo anders durchgelaufen. Einfach nicht. Und nicht so Du bist jetzt Szene irgendetwas am da Schauen gewesen und dann bin ich da hochgekumpelt. Es hat etwas gehabt, also ja. Ja, ich weiss glaub, nicht, dort ob hinten du hat's von der so anderen Licht. Seite. Ob du auch von der anderen Seite herkommst. Da auf dieser Seite da habe ich ein bisschen Angst übrigens. Nee! Es geht nicht! Wie habe ich das gemacht? Bin ich bloß wieder runtergekommen. Gott verdammt! Ich will da rauf! Ich habe gemeint, ich bin von da, so ein bisschen schräg. Ja, weißt du das schon nicht mehr? Nein, ich habe einfach per Zufall, ja, sorry. Weil es die Nachricht am Boden gehabt hat. Oh, jetzt wäre ich fast. Ich komme da rauf! Ich schaffe es! Ich bin Superhero. Oh, Oh, nein, jetzt. Ah, muss schon ein bisschen früher abkommen. Ah, jetzt kommt wieder nicht. Ich glaube, da werden wir noch die ganze Nacht jetzt dran sitzen. Ja, für sich einfach die Tüte durch und dann kommt schon alles. Ja. Wir schaffen das! Hey, echt, wie habe ich das gemacht? Ah, Ja? Tell me. Sicher irgendwie ein verpackter Sprung gewesen. Ah, komm. Lauf auch so rum. Kannst du noch ein bisschen probieren dort? Ah nein, ich kann mal jetzt so die Hütte und so schauen. Ja, jetzt gehst du da nämlich durch die Kacktüre und bist hinten draussen. Da jetzt. Ah, ups. Und? Ah, ich sehe eine Waffe. Kann man die jetzt platzieren? So nicht. So nicht. Hat die überhaupt? Eben nicht. Ja, einfach nochmal am Boden. Eben, du kannst sie auch umbringen, oder? Ja, voll. Ja, dann bringe ich jeden um, wo du nicht siehst. Mal schauen, vielleicht gibt es ja dann einen optionalen Boss. Hui, obwohl es genau nicht. So, und da andere jetzt eben noch weiter. Ja. Oh. Oha. Einfach eine Riesenkeule. Eine Riesenkeule. Sucht unten. Ja, schau, dort, siehst du. So einfach bist du eigentlich da rübergekommen. Ja, vorher bin ich auch ganz einfach rübergekommen. Aber es war mehr einfach Glück gewesen. Freund voraus. Sucht Geheimpfad. Ich habe jetzt die liebste Nachricht, eben so gut hinsehen und dann Felsbrocken voraus. Ich sehe den Felsbrocken nicht. Was du siehst ja nicht. Wo? Welcher? Vor dir hat es einen riesigen Felsbrocken. Oh, ich weiß nicht. Hui. Rückzug, Dickwanst. Wo? Was ist los? Wo ist der Amulett? Erb. Dunkler Klauenring. Ah, schau mal, wo wir da sind. Ui. Ich komme mir nicht bekannt vor. Ich komme mal drauf, probieren wir es mal. Also, probier's mal. Weißt du auch nicht, dort hinten sehe ich ein Licht. Ah, warte mal. Ja. Das ist easy gemacht. Erhöht Finsternis an. Und kein Hallo. Hat das nicht überlebt, der Kopf. Das ist die neue Herausforderung im Game. Überall Aluköpfe runterzuschmeißen und schauen, ob es irgendwo mal Hallo tut. Und dann weisst du, oh, dort runter kann man. Ja, schon. Das ist eine geheime Plattform. Wenn es der Hallo-Kopf überlebt und du ihn noch gut und verständlich hörst, dann weißt du, du kannst runtergumpen. Je nachdem, eben wie gut du ihn hörst, weißt du, ob du einen Ring musst anlegen oder nicht. Sackgasse. Da, willst du nicht über probieren? Komm. Ich muss testen, warte. Ja, siehst du, hä? Ich hab nur was unter dran gezählt. Ja, das heisst, du kannst dort draufhocken, hüpfen und hinter dieser Felsspitze, also genau wenn die einmal durch 180 Grad drehen, hat sicher kein Mann. Nein, glaube ich nicht. Weil letztens haben sie ja mal, also habe ich ja mal die News gelesen, dass sie ja all die Geheimnisse von Dark Souls entdeckt haben. Also heisst das, von Dark Souls 2 fehlen noch Geheimnisse. Vielleicht wäre das ein Geheimnis. Aber ist jetzt also Witz? Da wollte ich aber zuerst mal wissen, was die unter Geheimnis verstehen. Gell, dort oben ist nur dort zum Abhüpfen gegangen. Vielleicht noch auf die andere Seite, kann das sein? Ja, laufen wir noch retour. Bitte. Ja, wo ist das? Ah, das ist das gleiche, was so da so komisch hängt. Ist das kaputt, oder? Dort hinten könnte ich auch irgendwie über. Wow! Hätte mich stark verwundert, wenn das jetzt gegangen wäre. Ja, schon. Hier rauf hätten wir noch gelaufen. Sind wir von da? Ah, da sind wir hergekommen. Kommen wir, wenn wir schon da sind. Ah ja, da ist er nicht. Ja. Andere Eckli nochmal geschaut. Oh, ich kann jetzt. Aha, Ach, also ist kannst du auf die... Nicht? Nein, sonst hätte ich etwas Hallo von dem gehört. Ja, aber siehst du, wie es verschwindet? So eine Brücke durchgeht. Es platzt nämlich nicht. Es ist nicht einfach so unsichtbar geworden. Also ja, der Kopf, der ist einfach so verschwunden. Und da kannst du nicht durch. Aha. Aha. Hallo? Sei gnädig und lass es rasch enden. Ich muss sicher ausweichen und wegrennen. Oh, unsichtbar! Unsichtbar! Oh, die gehen kaputt. Wow! Wow! Ich glaube, da musst du zuerst irgendetwas machen, dass du den siehst. Ey. Das ist ein Tiger oder so. Oh. Es tönt jedenfalls noch. Ja, kann schon gut sein, dass du etwas müsstest machen. Oder irgendetwas bewerfen. Wow! Oh! Nein, er hat mich gepackt. Hilfe! Versuch, du siehst nicht. Wow. Oh je. Also, man merke, nimm's nicht durch. Ja, eindeutig. Weil ich auch voll die falsche Magie. Fuck. Meine schöne Seele. 80.000 oder 90. Setze ich du nochmal hol mir meine Seele. Habe ich gemacht, ja. Ich hole mir meine Aha, Seele. nein, warte. Ah, meine Dings habe ich gerade gesehen, meine Hauptwaffe ist gerade kaputt gegangen. Blitz, muss ich reparieren. Ah. Ja, beim Bosskampf hast du schon mal gesehen, der ist in Gefahr. Ja, lass doch. Lass doch. Ja, genau, heul halt. Ja, Brüllbaby. I knew Ah, du meine scheiß Waffe. Ja, Brüllbaby. Waffenbaby. I'll be around. Brüllaffenbaby. Ist wieder da. Also, ich bin wieder zurück. Baupost. Also, setz es mal wieder. Rief die gerade her. Um. Ja, aber grad. Beide Push. Es sind nämlich ganz viele andere Spieler da. Weil ist das eigentlich nur bei dem kleinen Schneehaufen da beim Leuchtfeuer? Und Ich hast glaub du schon, daneben zu geht's nicht. du das geschrieben? Rollen und dann Hurra FIFA. Voll. Ja, ich das bewerten. Cool. Und noch ein anderes Rufsymbol auftaucht. Aber von irgendeinem Pol. So. Und ich weiss wieso, dass man vielleicht nie so Rufsymbol die Uhrzeit. Weil bei den Einstellungen ist eben regionsübergreifendes Spiel verboten. Halt. Okay. Darum spielen wir wahrscheinlich nur so mit den Europäern. Mit Polska? Ja, eben. Irgendein Polenkaff. Ich weiss sicher wo durch. Los, lauf! Ja, der Auf! wahrscheinlich. Hast du unter deiner Sonne, hast du dort auch so ein schwarzes Symbol? Das ist schwarz. Ja, so ein Viereck, links ist schwarz, rechts. Eigentlich nicht. Gut gemacht. Ich würde sagen, wo bleibe ich wieder? Doch. Nee. Oh, nee. Mein Feuer schwer. Sagen. Schau, der andere lebt wieder da, die, die wir vorhin umgebracht haben. Und du so Ach denkst, so. Nein. Ah, okay. Ja, ich hab's nur bei der da gedacht. Der, wo ich gesehen habe, dass plötzlich überall so hat. Habe ich gedacht, ja, vielleicht doch. Ich frage mich, ob die wirklich noch irgendetwas machen, oder? Könnte vielleicht schon sein. So einen Boss oder so vielleicht gekillt hat. Ja, vielleicht. Weißt du, eigentlich habe ich extra den goldenen Schlangenring. Aber was bekomme ich? Ich bekomme ja. Man. Wurde viel Blut. Wow. Oh. Oh. Ah. Wohl mag ich da wurde wenig mehr. Oh, du Wichser. Ah, der Kinder hat. Ja. Du bist getraut. Hinter euch! Ah. Ja, wieso habe ich nicht meine Finger mit? Schau, da hätten wir noch über können. Hä? Ah, Jetzt fragt sich, ob wir das Gebäude nochmal schauen wollen oder ob wir da rüber wollen. Ich glaube, ja, gehen wir Nein, da noch kannst du schnell gar nicht ins rüber. Gebäude. So nicht. Jetzt ist ein Loch. Siehst du die Brücke? Ist ja kaputt. Die haben wir Ja. gesehen. Ist das da gewesen? Nicht? Ah, ja, stimmt, ja. Ja, aber wenn es jetzt da oben nicht weitergeht, dann habe ich keinen Platz. Ah, Kann da ich sind wir aber gar nicht durch. Ja, voll. Aha, wir haben das Rätsel schon gelöst. Macht Feuer voraus. Ah, und ah. Schützt mich schnell. Ich hat's es. Ja. Ich mach da. Komm schauen. Komm stürmen. Ja. Warte, ich komme da. Was denn? Du hast. Mehr. Ah, okay. Frisches Wasser. Nein, nein. Bin ich wieder zurück. Schnell der Katze frisches Wasser geben. Hä? Hä? Siehst du, wie nett das ich bin? Ja. Machst du gut. Ich habe gerade den Nobelpreis 2015 noch bekommen. Der, der es heute gewonnen hat, der, der das Jahr gewonnen hat, da wieder. Ah, genau. Als Vorsatz von 2016 nehmen wir vor, den Nobelpreis zu gewinnen. Ah, eher wieder. Kommt da einfach rein. Nimm mich nur so, wenn ich Schaden. Sicher resistent. Also der andere ist gerade da links gesäckelt. Davon glaube ich, dass da die andere Wege etwas hat. Ah, gerade da durch. Ich habe keine Ahnung, wo willst du durchgehen. Ach, Also, da links ist. also das bei mir steht, dass der vorne einen Schlüssel sollte, aber keine Ahnung. Also da unten hat es ein Licht. Und was steht? Da vorne steht bei dir, dass es Schlüssel. Voll. Aber auch irgendwie Vorsicht, Zuversicht oder keine Ahnung. Kannst du das anzünden? Ist. Also. Oh. Hä? Nein! Meine Fackel! Geht wirklich nicht, hä? Ja. Nein. Hm. Ja, gehen wir da rein. Ich denn da nicht mehr? Nein, nicht wieder hier. Ich erinnere mich ein bisschen an die Kristallheinis vom Dark Souls 1. Ah ja, voll. Das ist einfach nicht so opulent. Ganz. Ich stark schauen. Keine Leine. Oh. Ui. Oh, scheiße. Oh. Gesundheit. Nice. Ich gekillt wurde. Ja, schon. Okay. Ja, komm ich nochmal schnell rein. Hey, fuck. Komm ich nicht mehr retten? Nein, nicht wirklich. Ja, schon. Ah, warte. Egal. Eins da, der andere aus. Die ausliegt. Tut mir leid. Modi Polska. Das ist eigentlich hure Asi. Ey. Ja, schon. Ja, dank dir mache ich mir wieder Internet-Kollegen. Wieso? Ich habe nichts gesagt. Du hast auch gesagt, du machst es. Ja, du hast Gedankenübertragung, hast mich zu bombardiert Nein, mit Tränen und Heul, Heul. Ja. Schon wieder lossäckeln. Und das drehen vielleicht. Grüß dich. Hast du mich gehört? Nein. Ist der gesetzt, oder? Ja, yes. Eigentlich gesetzt gehabt, aber. Ja, Gottverdammt. Ja, Ruf mich so schnell ein. Das Boot ist verschwunden, ne? Ausway. Ons way. Ons way. Ah, eigentlich muss ich die. Bitte verloren. Oh hey, mein Arsch tut weh. Viel rumhocken den ganzen Tag. Ah, okay. Ja, ich bleib schnell bei dem da. Der geht gerade zum Boss. Ja, Ja, mach ich schnell den Boss. Seelenfarmen, dass du wieder zu viel hast und ach, ich darf da wieder rumhocken und gleich drehen. Oh nein. Doch. Dort hinten. Ich sehe ihn. Er ist sichtbar. Und es ist ein Tiger. Ja, voll. Hey, boah, ich mache verdammt viel Schaden. Verdammt schwach bin ich. Nein, jetzt hat er einen Pack. Jetzt ist er tot sicher. Ah nein, jetzt überlebt. Boah! Bin ich durch meine Rüstung? Ja, geil. Aber Magie schadet nicht so. Dem vielleicht genau nicht. Damit! Aber der ist irgendwie hure buggy, der Boss. Die haben sie hure schlecht programmiert. Der hat hure viel Leben. Wow. Oh. Und irgendwie sehe ich sie da. Können wir nicht mehr ausreden über ausreden. Ich bin nicht gestorben. Immer noch am Leben. Ja, sicher nicht. Noch mich! Ja genau, gar nicht. Ich hab gar nichts gemacht. Jetzt gehst du schon wieder auf mich. Ich kann sich schon nicht entscheiden. Ah, jetzt bin ich. Endlich noch gerade. Ja, einmal, das ist gut. Uäh, besiegt. Tada! Aber, lol. Wie mir das geht? 20.000 Seelen. Für die Tiger. Oder wenig. Ein Postkasse ist das Rufsymbol, ist bei mir gerade aufgetaucht. Ah, bei mir auch. Aber wenigstens bin ich jetzt wieder menschlich. Ohne dass ich mich menschlich mache. Findest du gut? Also ich habe mich gesetzt. Oh. Also wenn du willst wissen, auf dem Boden. Schon, wo war das jetzt? Ja, nicht irgendwo mitten in der Luft oder so. Schon. Schade eigentlich. So langweilig, wenn es immer am Boden ist. Was ich auch schade finde, irgendwie im. Oder ist das auch im Bloodborne nur so gewesen? Nein, das ist, glaube ich, nur im Bloodborne. So, dass verschiedene Schriften und Rufsymbol Dinge gehabt hast. Jetzt bin ich schon wieder bei einem anderen gerufen worden. Ach schon, das Zelda ist einmal auftaucht bei mir. Und der Polska ist auch in dieser Welt gerufen worden. Ein Bloodborne hast du die Glocke gehabt, soviel ich weiß. Aber dort hast du nicht verschiedene Rufsymbole können. Nein, das ist etwas eine Glocke gelegt irgendwie. Aber ist das denn noch? Nein, im Dark Souls 1 ist das auch nicht so gewesen. Ich meine, irgendwo hast wenn du eine andere Ei gehabt hast, hast du auch so schwarze Schrift gehabt. Ja, also da gibt's da den Drachen irgendwie, glaubst du noch, da ist da der Drachensymbol, wo hast du jetzt am Boden? Da eben das Rote halt, das kannst du setzen. Ja. Ich meine, das ist ja um zwei, wo ein bisschen unterschiedlich ist. Also ich tue es gerade da treffen. Einsetzen. Etwa. Gerade oben dran. Voll im Ei. Ah. Oh. Also was hast du gesagt? Wir warten noch, bis andere Rufsymbol war. So musst du noch drehen. Ja. Ja, machst du da auch hinaus so schnell. Dann muss man noch schnell Was mal. einer Puls holen. Weißt du, was krass? Ich meinte erst 11:30. In der So, Abend. Scheiße. Oh. Party Time? Ja, Also. nicht, dass du Silvester verschlafst, Bübli, hä? Ich sowieso. Ja, wer weiß. Und so um 10 Uhr ins Nest gehst oder so, denkst du, ja komm, wir schlafen noch schnell. Und dann, ah ja, heute hätte ich auch fast verpennt. Hey. Zum Glück hat mich meine Schwester geweckt um 2. Und sie musst du nicht schlafen, ich will. Was? Ja, aber sie hat mich auch irgendwie schon um 11 Uhr geweckt, wegen Flammkuchen. Oh. Obwohl sie es wissen, dass ich nicht gerne habe. Nicht gern. Nein. Die grusig, Ist so eigentlich das nicht so. Käse, Bodenzeug. Mit Frischkäse ist das ja, glaub ich, gemacht. Oder irgendetwas. Ich habe nicht gern. Das Rufsymbol. Zwischenmatte. Ja, da kannst du auch schon längst mit dem anderen voraus. Also, ich hol mir Oh, schnell was verschlagen. zu trinken. Heide Kusch. Wenn noch nicht ready. Bin noch unterwegs. Aber warte, für meine Zuschauer, hä? Ich noch ein schönes Bild machen. Da, aber warte, jetzt zeige ich dich ja. Weil du ja etwas vom Schönsten bist, hä? Ja, aber echt nicht im Game. Ah, ich wollte einfach nicht. Ich wollte auch mit irgendjemandem anderem. Alles Luschen. Und ich wollte mit einem loslaufen. Ja, das Komische ist, der andere Typ, mit dem, wo ich jetzt gerade schnell den Boss gemacht habe, der hat auch zwei NPC ruf, also NPCs dabei gehabt. Also er kann rufen. Dort bei der Brücke, gerade zu der Nebelwand, hätte er können Ellie Stahlherz greifen. Ich ruf ihn wieder, dicke Malino, taucht wieder auf. Das ist ein Ah, jetzt Trommel. warte mal, jetzt. Ich jetzt kein so Asshole-Kopf. Rufst du Was? so, nachher ist er über so einen Arschlochkopf oder so, weißt du. Aha. Rufst du nächstes schneller, ist ihm der Kopf her und nachher bist du sich wieder. Oder Noob. Ja, das ist voll. Nur weil es so unnervös ist, taucht auch nicht früher ein Rufsymbol auf. Nicht. Es taucht vielleicht eins auf, wenn eine Nachricht mit Hilfe. Ja. What up? Den Anzug, Mann, bis der Wind zurückschlittert. Das ist schon schwul, ey. Das Leben mag ich. Das steht sicher bei der Schreibung, wird oftmals von Frauen getragen. Oder so. So, also. Was also? Jetzt muss ich noch gross kacken. Und dann mache ich mir noch schnell ein Brot mit Nutella. Und dann gehe ich kacken. Ah, hast du gesagt, dann gehst du duschen. Und der ist etwa 12, dann muss ich schnell Spätnachrichten schauen, damit ich wieder up to date bin. Dass ich morgen beim Kaffeekränzchen kann mitreden. Ah, ups, nein. Ja, Ah, hast du jetzt egal. wieder vergessen. Egal. Dann kann ich wollte mehr Feuermatch rein. Ja, immer wieder. Magic, Magic. Gell, da hinten kannst du jetzt den NPC nicht rufen. Das ist Vielleicht schon, gar wollte nicht ich aber nicht. Also, gehen wir weiter. Herr Doom. Ava beobachtet euch. Herr Doom. Ist es bei dir nicht gekommen? Doch. Ah. Das ist ja auch schon Doch, nein, nein, nein. gekommen, wo du beim Leuchtfeuer ein bisschen weitergegangen bist. Das ist schon gekommen. Tabla, Herr Doom. Ah, da bin ich. Das ist jetzt voll kacke, dass ich nur eigentlich sozusagen eine gute Waffe habe. Die Gegner, das sind Echt? die beste Sterne. Nein, eigentlich hätte ich ja zwei gute Waffen. Die eine habe ich in der Gegenstandskiste. Oh, nicht, hä? Ah. Geh Das nix. ist scheiße. Das. Sorry. Magierduell! Oh, David, er stört unser Magierduell. Unser ehrenvolles Magierduell. Ja, schau mal, der hat mir auch Schaden gemacht. Ah, warte. Oh, Eisflorett. Waffe von ihm bekommen. Ja. Und hast sicher nicht mal den goldenen Schlangenring an. Nein, ich habe nur die Kapuze an, wo das gleiche Effekt hat eigentlich. Warte, ja, gerade mal. Ja, zeig Siehst mal. doch, wie viel es ausmacht. Ja, ich glaub's. Irgendwo. Ich mir jetzt auch gerade wundern. Ist das? Das ist bei Bloodborne, wo du das siehst. Nimmst du den Geist? Das ist bei mir bis jetzt auch. Also, da, 165. Ah nein. Wenn ich jetzt die andere Waffe anlege, dann bin ich eben schwer. Ist er noch da? Noch nicht da, hä? Hab ich jetzt nicht. Nein. Ich frage mich eben auch Wir gerade haben einen aktiv, anderen. wo das kommt. Können doch. Du bist was. Gut, gut, gut. Fisch. Jetzt unser kommt er. Schön Ehrenfalle. Ah ja. Tada. Wow. Wenn wir ehrenvoll 1 gegen 1 wird Ja, einfach Hauptsache schlecht. gewinnen. Jetzt kommen noch die Hunde. Also er spielt auch ehrenvoll. Also spielen wir auch ehrenvoll. Warte, das ist doch. Duellverbeugung. Mach auch. Duellverbeugung von einem Duell. Also ja, gehen wir da auf einen grossen Platz. Oh. Da das. Ja, sicher. Habe ich jetzt glaube 150 Schaden oder so gemacht. Ach so. Ja. Und was ist das? Das finde ich auch ein bisschen schade, dass das nicht irgendwie beeinflussen kann. Ah, mit dem hast du jetzt nicht gerechnet. Oh. Ja, ich habe Wirbel. Oh. Stirb! Irgendwann stirbst du ab dem. Oh, ich sterbe. Boom, boom, boom. Stirb! Nein! Ja, easy. Er hat mich fertig gemacht. Danke, gell? Merci. Kann man sich nicht heilen? Kannst du ihn heilen? Ich frage mich gerade. Also, Fertig. ich hab fast kein Leben mehr. Schau, jetzt macht er den dich hure fett. Keine Ausdauer, aber macht meine. Er soll dann von retour kommen oder soll ich weitergehen? Nein, retour kommen. So weit weg gewesen. Nein, ist nicht gut. Mich. Ich weiß nicht. Weiß nicht, ob ich jetzt noch das 4 soll oder nicht. Aber eigentlich nicht unbedingt. Unbedingt. Ah, komm. Jeder muss sich selber heilen. Also, kann ich setzen? Lichtfeuer? Ja, Soll ich voll. näher kommen? Ich kann Lichtfeuer bei mir nicht. Ah. Jetzt ist wieder da bei der Stege. Die Nachricht ist bewertet worden. Meine Nachricht vor den Tagen ist mit versucht rechtes Bein und linkes Bein. Das ist jetzt das dritte Mal. Schon drei Ball? Ja, schon. Und wo hast du das geschrieben? Ich weiß aber gar nicht, die Steige ist aber gar nicht so speziell gewesen. Ab gestern? Ja, mal ich weiß wo, Wo? aber ich weiß nicht, wie ich das soll. Und ja, du kannst nach doch. dem Froschboss geht's dann hier irgendwie so runter mit dem Lift. Da ist ein Typ vor der Tür und dann hast du den müssen umbringen, den in die Tür und dann geht's so runter zum nächsten Leuchtfeuer. Naja, du siehst ja, wo du das geschrieben hast. Ah, ja, ist dort. Gefrorenes Elium Loyer. Ah nein, das ist doch gar nicht, das ist da. Gruft der Untoten. Ah. Eisen, Eisen. Das ist hure schräg. Dass wenn du so innerhalb bist, das so hure schön aussieht, kommst du aus hure verdattelt. Ja. Da ist die Leiche da hinten dran schon. Ich hab noch nicht gesehen. Obwohl, glaub ich, jetzt habe ich glaub noch. Das ist so eine scheiß Nachricht. Soll ich nicht aufnehmen? Kannst du umschalten. Ja, jetzt hab ich schon früher müssen. Was wollen die? Hab ich gar nicht gemacht. Ja, wurde schwach. Wurde lachhaft. Eine von der stärksten Feuerzauber. Zwei. Gut, ja. Oh. Ah, Ja. nur sind schwule Schuhe, die so leuchten. Ah, ist das doch einer gewesen? Und ich selber nicht vorher können anvisieren. Der Wichser. Er probiert auf mich zuzustürmen. Ja, genau. Rote Schlangenring, Bro. Ja, kann ich den grössten unnützen Ring. Got you. Zum Glück habe ich so viel Bestes. Ja, voll. Hm. Mach. Und na, immer die Schießschule Zauberstab. Bei mir steckt da die Waffe vom einen so in der Wand drin. Ja, und da sind die Kisten noch verdammt verpackt. Einfach irgendetwas in der Luft am Leben. Ist das bei dir da auch? Ja, oder? Eigentlich nicht. Nicht? Ich glaube, da nicht bei dir in der Luft rum. Schau da! Ah, lol. Ja, für mich hat's das ausgesehen. Das glaubt er nicht. Schick mir auch einen Screenshot als Beweis. Hey, hure Fetzer. Wie geht's sagen? Hoi, hoi, hoi. Hui! Komm, da her. Ja? Oh, jetzt ist es jetzt. Oh, oh, oh. Ah nein, 360 Seelen. Und da oben, wieder die Hütte. Unschuldige Frau getötet. Ich komme. Okay. Ah, schickst du mir jetzt das Fetzer als Beweis? Ja, hab ich wollen, aber jetzt bist du die ganze Zeit. Ich mach's cool, weißt du? So. Tada! Und das ist richtig da. Oh. So. Ich finde ich gerade umständlich, habe ich das Gefühl. Oh. Oh oh. Bringt er mich noch um? Also gehen wir schauen. Ach, schon. Einfach nichts in der Luft bei dir. Alles kaputt worden. Und wir spielen in der gleichen Welt. Das kann nur eins bedeuten. Ich ha ein Beweisfoto. Merkst du, ich bin eine unschuldige Frau. Hey, was soll das? Jetzt hat's da schon wieder so etwas in der Luft. Und da mal hure viel. Was war da gewesen? Ne, bin ich nie durch. Das wäre zwischen Leuchtfeuer nicht mehr eigentlich. Ja, beim Leuchtfeuer kommst du einfach nicht mehr retour. Das ist das andere. Das Leuchtfeuer aber schon gut. Ja, schon. Ich geh mal voraus. Ja, da sieht's aus, als könnte es da einfach irgendein Leich am Boden haben. Vermute ich. Schade. Ey, lass mich doch. Das ist auch mein Vierschwert. Das billige. Ja, meine grosse Hellebarde macht etwa genau gleich viel wie denen. Ah, schau mal, wie gut haben. Fast nicht gesehen. Fast nicht gesehen. Scheiße, sorry. Bam! Oh, nicht mal können umbringen. So wieder der? Nicht jetzt. Oh oh, ich sehe ihn. Jetzt aber. So wieder der. Ich bin falsch Moment. Jetzt zum Lichtfeuer. Wow, jetzt wäre ich fast. Jetzt wäre ich fast einfach geradeaus. Wann ist überhaupt so ein Lichtfeuer, frage ich mich. Was glaub schon empfachen, nicht? Also. Schau, er ist schon mir. Warte, ich komm von hinten. Ich schau dir nicht. Also jetzt ist gerade zu mir runtergekommen. Bist du wieder zuerst, oder was? Ja. Komm. Oder eng da in der Dame. Oh. Er macht mich wieder fertig. Hilfe! Jetzt zu mir flüchten. So, schau, jetzt hast du 1 gegen 1 Kampf. Jetzt hat er noch volles Leben. Ich hab's extra gemacht. Weißt du, jetzt, wenn ich hätte mal mein Feuer zaubern, wo ich hätte können am Boden schlagen und Feuersäulen würden vom Boden hervorkommen, habe ich natürlich nicht dabei. Wenn ich nicht mal. Hey, ich glaube, da mit meinen Schlägen, die haben einfach immer zu lang. Oh, ich einfach zu langsam mit dem Dreckschwert. Hat sie dich gefiegt? Ja, voll. Dem schön können ausweichen und eben meine Bewegung kann so langsam, eben, man sieht es verdammt. Der kommt immer so zack, zack. Aber immerhin einfach schnell das Licht geführt jetzt gerade so. Ja, ich bist gerade bei dem. Ja, voll. Ich würde das Licht da wieder setzen, du bist menschlich, oder? Ah, ja, voll. Setze es da in dem Raum. Rechts im Ecke irgendwie. Eile geschwind. Oh. Ah, soll ich. Ja. Ah, ja, warte. Aber da. Was macht echt mehr Schaden? Feuerpeitsche oder grosse Verbrennung? Ich weiß gar nicht, von welchem hast du mehr? Jetzt hat mir ein anderer Griff. Von der grossen Verbrennung. Ja, dann nehme ich glaub, der, der weniger hast, macht sicher mehr. Tom wird gerufen, im Feuer geschlagen. Ich hab mir den anderen Griff. Ja, setz es nochmal beim Feuer. Mhm. Die. Ich schwöre, ich bräuchte noch. Die eine Waffe, die war ein bisschen besser gewesen für PvP, aber ich bräuchte noch eine anständige PvP-Waffe. Irgendwie. Ah, das bräuchte ich auch. Und allgemein. Nein! Genau, ein bisschen spät. Nein, ich bin immer noch genau. Ja, obwohl es verdammt schwul ausgesehen hat, ich kann es nicht so. Egal. Heute. Aber Da bin ich von dir wie? gewöhnt. Was? Dass du so rumlaufst. Aber wehe, ich sterbe nochmal. Ich verliere meine ganze Seele. Wo Also sind im sie? Boss. Wo bist du gewesen? Im Boss? Aha. Hitlücke. Aber ich weiß gar nicht. Kann ich nicht einfach zum Boss und meine Seele holen und schnell Heimkirch machen. Heimkirch noch, oder? Mal vielleicht schon. Oh. Willkommen. Einer. Ich meine, ich komme 12 dich sicher. Naja, schauen wir noch schnell, ob wir jetzt das Objekt. Ja, hat eigentlich einen fetten Arsch. Mega. Eigentlich ist schon ein fetter Arsch. Ja, schade. Ja. Also ich habe es nie gefunden. Was hast du gesucht? Eben wegen dem Dings. Eben. Hat man gesehen, wie viel Pfund das hast du auf. Ja. Ah, nein, eben, ich glaub. Nein, irgendwie anders. Was soll das? So ein Spiel auf mich schiessen. Wow! Nein! Oh oh. Hilfe! Help! Wo bist Ich kann die aufspießen. Mit dem Schlag. Auch wenn ein Schild davon. Ja. Schon, ich habe gerade geblockt. Gerade alles drin. Also da einer schießt noch einen, Achtung. Ja, schön. Ah, kann ich nicht anvisieren? Machst du da den Hebel auf, Mann. Immer in der Lebensstein. Fünfmal. Und sicher Voll ist das aus, ja. Streitross. Ist ja wahnsinnig. Oh, jetzt hab ich mich aufgeschmissen. Ah ja, toll. Das war aber nicht so toll. Ja. Kannst du nicht einmal mehr ausweichen, das war schon unfair gewesen. Ja, schon. Genau, nicht gemacht. Soll ich dir das erzählen, oder? Ja, kannst du das setzen, aber noch nicht gerade. Probier das schnell mit dem Heimkehrknopf. Voll easy. Du hast ja noch nicht so viel Süd, oder? Ah, 83.000. Ja. Silberne Schlangenring, der hast du auch, oder? Ja, voll. Bitte? Ah ja, voll. Man kann den Heimkehrknopf. Tschüss. Juhu, jetzt habe ich doppelt so viel. 162.000. Schau, jetzt einfach noch mal ein bisschen aufleveln. Du willst zuerst zu mir nochmal in die Welt, dass ich noch ein bisschen sehen kann. Hat irgendwas mehr aufgenommen? Wo sie davon? Auch wieder. Was habe ich aufgenommen? Ja, da Seele, wo kannst du benutzen? Wenn da. Nein, eine kleine. Ja, zwei Seelen von einem grossen Held, sieben Seelen von einem Held. Ich habe es noch nicht so aufgenommen. Irgendwie. Also nein, die habe ich auch nicht da auf. Ja, alle anderen habe ich schon mal gebraucht, irgendwie, die ich hatte. Okay. Also setze ich meine Symbol. Oder was? Ja, voll, setzt du mal. Also habe ich auch gerade da. Leuchtefeuer. Ich sehe gerade wieder ur viel so seitige Steine und so. Ah, die, die kannst du bei den Dings abgeben. Rest Nest. Hast du jetzt das auch das letzte Mal gemacht, was ich gesagt habe? Kommt drauf an. Aber nicht immer so jeden einzelnen ablecken. Also einen ablecken, der weglaufen wieder. Und gerade mehrere einzelne ablecken. Nein. Sie bin gar nicht nachher dran her. Aha. Was? Da, schau. Also irgendwie ist es jetzt so verpackt wieder. Oh, viel. Ah ja, schau. Kein Schaden. Was ist da drauf? Ah, jetzt. Oh. Oh, das nicht. Ah, jetzt habe ich sicher immer noch mit Gold dabei. Oh. Für da oben jetzt etwas. Wo? Aber mehr. Oh. Ich weiß nicht, wie ich durchkomme. Ah, bei denen zwei noch da oben. Schon. Ja, gleich, hä? Ah, ich glaube von dort hinten. Da, wenn da der Gang da durch abgeht. Oben hat's glaub ich so einen Weg. Oben her. Ja, voll. Aha, ein Schlag. Der hat ihn umgebracht. Haha. Nein. Helf. Ah. Hm. Gehen wir mal nach. Sorry. Since each, maybe that. Ja. No interest. Nö. Oh, there you are. I sense a dark, something akin to sorcery. I wish to find out more about it. But as just what happened? Sorcery was created some, but many before. One day I teach. Nö. I'm glad to see. It was apparent. I finally tracked down my team. Wait. I will. Did you notice at the entrance lake? English. Wo immer noch nicht? Nicht mal. Okay. Ja. Oh, mal schauen. Was? Ja. Boah. Danke. Dankeschön. Hoffen wir mal. Hier hinten. So eine Kacke. Nein. Oh. Geh mal. Sag ich. Wo ist er wieder? Nee. Schade. Ja, wirklich. Hängt es ja mega. I ought to fled. Fled. Und mal die. Nee. Uhu. Ja gut, dann muss ich. Mein Kumpel geht es. Mein Kumpel.